Wenn ihr an Wasserrutschen und Nürnberg denkt, kommt euch bestimmt schnell das Palm Beach in den Kopf. Und keine Frage, die Wasserrutschen dort sind großartig. Aber wer eine günstigere Alternative sucht, sollte sich auf jeden Fall das Atlantis anschauen. Denn was man dort findet, ist fantastisch. Viel Spaß mit dieser Dokumentation. Wir befinden uns im mittelfränkischen Herzogenaurach. Seine überregionale Bekanntheit verdankt es neben mehreren bekannten hier ansässigen Sportartikelherstellern auch einem namhaften Automobilanlieferer. Die meisten Besucher locken zwar die Outlets und Fabrikverkäufe in den Ort, jedoch lohnt sich auch der Blick in die mittelalterliche Innenstadt oder eben ins Erlebnisbad. Die Stadt liegt mit ihren 25.000 Einwohnern am Rande der dichter besiedelten Region rund um Nürnberg und ist über die A3 gut an das Straßensystem angebunden. Alternativ kann man bequem mit der S-Bahn bis Erlangen und von dort weiter mit dem Bus bis vor die Tür fahren. Die Preise sind nicht nur günstig, sondern obendrein familienfreundlich. Aktuell zahlen Erwachsene für einen Tag 14,50 €, Kinder von 6 bis 18 Jahre 11 € und darunter 2,80 €. Highlight sind natürlich die Familienkarten, bei denen das zweite und alle weiteren Kinder kostenlos sind. Freitags werden diese zusätzlich beträchtlich gesenkt und jedes Kind erhält einen Slush gratis. Nach dem Umziehen stoßen wir gleich auf das Wellenbecken. Das 29 Grad warme Wasser setzt sich jede 30 Minuten in Bewegung. Besonders wild ist es am seicht auslaufenden Strandeingang, wo sich die Brecher überschlagen. Ein Wasserschleier sorgt für zusätzlichen Spaß. Die Wogen schwappen außerdem über eine Rampe bis in das tiefer gelegene Erlebnisbecken. Diese kann auch als Rutschfläche genutzt werden. Über dem Becken wurde 2011 ein riesiger Wasserspielpark Aquafun von Aquarena errichtet, der unzählige Attraktionen für Kinder bis 14 Jahre bietet. Die damals neu hinzugefügten Elemente sind so gut in das Becken integriert, dass es beinahe so scheint, als ob sie schon seit der Eröffnung 1989 daständen. Überall spritzt und sprüht es, da fällt ein Kippeimerchen um, da dreht sich ein Schaufelrad. Schon für Außenstehende ist es ein prächtiges Spektakel. Besonders aufpassen muss man außerdem auf diejenigen Effekte und Wasserkanonen, die sich interaktiv steuern lassen. Wenn die Eltern hier nicht genau schauen, haben sie sofort eine Ladung Wasser von ihren lachenden Kindern im Gesicht. Highlight ist natürlich das gewaltige Kippfass ganz oben, welches mehrere Minuten zum Volllaufen benötigt, um sich dann umso heftiger zu entleeren. Für Kinder besonders aufregend ist das verzweigte Gangsystem, bestehend aus Kriechröhren, Vogelkäfig und Hängebrücke. Die frühere Steilrutsche wurde zweckentfremdet und mit einem Kletternetz versehen. Im Gegenzug aber wurden 2 neue Röhrenrutschen gebaut. Die grüne Bahn im Turborutschendurchmesser ist 25 Meter lang und beinahe stockdunkel. Nach der unerwartet schnellen Fahrt kommt man sanft im Flachwasserauslauf zum Stehen. Die rosa Rutsche ist noch schmaler und bietet einen ebenso engen wie turbulenten Verlauf. Der Wasserspielpark ist für alle Kinder ein wahrer Hochgenuss mit ungefährlichem Rutschenspaß. Im hinteren Bereich des Beckens findet man außerdem einen Strömungskanal mit Wasserfällen, 2 Whirlpools und ein Dampfbad. Darüber hinaus steht hier noch eine weitere Wasserrutsche, die wir keinesfalls vergessen dürfen.
Der Rote Riese. Er startet von einer Galerie oberhalb des Wellenbeckens, auf der sich auch die Gastronomie befindet. Man könnte meinen, er sei ebenfalls 2011 mit dem Wasserspielpark gebaut worden. Tatsächlich stammt er jedoch von 1988 und war damals wohl einer der ersten richtigen Riesenrutschen überhaupt. Dank hervorragender Wartung ist die Bahn noch heute angenehm zu rutschen und, wie man es von älteren Modellen gewohnt ist der Verlauf alles andere als gemächlich. Besonders die letzte Kurve ist spektakulär. Hier schwingt man bis zur Schwallschutzblende nach oben, überschlägt sich fast und fliegt gleich darauf den Jump nach unten. Sagenhaft, was sich hinter dieser Rutsche verbirgt. Der Rote Riese ist sehr abwechslungsreich und macht immer wieder viel Spaß. Das Außenbecken ist ganzjährig geöffnet und mit seinem 34 Grad warmen Wasser auch im Winter eine Wohltat. Sprudelliegen und die Wasserfalldusche runden das Angebot ab. Neben einem 25 Meter Sportschwimmbecken finden wir noch weiter hinten im Gebäude das wunderschöne Kinderabenteuerland, welches erst 2017 saniert und als Unterwasserwelt gestaltet wurde. Folglich verteilen sich um die blauen Becken wasserspeiende Tiere wie Schildkröten, Krebse, Nemo und Flipper, Muscheln, eine Meerjungfrau, Wasserpflanzen und ein U-Boot. Natürlich dürfen auch ein Schaufelrad und eine Piratenkanone nicht fehlen. Highlights sind natürlich die Rutschfläche und die kleine orange Röhrenrutsche. Wer in ruhiger Atmosphäre entspannen möchte, sollte das Kaskaden- und das Sprudelbecken aufsuchen. Insbesondere gegen Abend sieht das stimmungsvoll beleuchtete, blubbernde Wasser richtig einladend aus. Beachtlich, was das Atlantis alles bietet. Aber die Hauptsache für alle Rutschenfans fehlt ja noch: die Action Zone. Dieser Rutschenturm beherbergt 3 weitere Bahnen von Aquarena. Für den Crazy River brauchen wir Reifen. Entweder für eine oder 2 Personen. Er wurde im Jahr 2000 als zweite Wasserrutsche im Bad aufgestellt. Der Doppelstart auf knapp 8 Metern Höhe hat den großen Vorteil, dass sich 2 Parteien gleichzeitig vorbereiten können. So muss man selbst an vollen Tagen an dieser Rutsche kaum anstehen. Die 127 Meter lange Röhre hat ein beinahe eckiges Profil, entsprechend heftig ist das Rutschgefühl. In den Kurven knallt man von einer auf die andere Seite und wird intensiv durchgeschüttelt. Das macht richtig Laune. Zwischendurch ändert sich der Röhrenquerschnitt und man durchrutscht eine Helix. Und nun folgt ein weiteres Highlight der Rutsche: das Verweilbecken. Die gesamten Wassermassen erbeben, wenn man hier in einer riesig aufschäumenden Fontäne ankommt. Dann kann man sich eine Weile lang treiben lassen, bis einen die Strömung zum Ausgang zieht. Nach einer weiteren Kurve in Crazy River Bauform landet man schließlich im Auslaufbecken. Mit Familie oder Freunden ist diese Rutsche der Höhepunkt des Badeurlaubs. Als nächstes gehen wir ein Stockwerk höher, zur Black Hole, die 3 Jahre später ergänzt wurde. Die von außen gelbe Röhre ist innen mittlerweile größtenteils dunkel. Einst verteilten sich hingegen auf die 110 Metern Länge zahlreiche LED-Effekte. Schade, dass von den ursprünglich 6 nur noch 2 funktionieren. Es muss aber auch angemerkt werden, dass so eine Entwicklung häufig passiert. Wenigstens sind die Tageslichteffekte beständig. Aber Effekte hin oder her, das ändert nichts an der Geschwindigkeit. Und die kann man hier zunehmend aufbauen
und schön durch die Kurven schwingen. Ein zusätzlicher Anreiz, die Rutschtechnik zu verbessern, ist sicher die Zeitmessanlage. Letzte Rutsche ist die Turbo Rocket, für die der Turm ein weiteres Mal aufgestockt werden musste. Besonderheit ist der Raketenstart, der zwar mittlerweile schon in einigen deutschen Bädern steht, trotzdem aber jedes Mal aufs Neue beeindruckend aussieht. Man stellt sich auf die Falltür, schließt die Tür, drückt den Startknopf und nach 3 Sekunden klappt der Boden nach vorne weg und man fällt ins Leere. Das kurze Gefühl des freien Falls erzeugt bei den ersten Malen einen kurzen Adrenalinkick und sollte von jedem ausprobiert werden. Es ist nämlich überhaupt nicht gefährlich. Im Gegenteil, durch die Falltür wird das Verletzungsrisiko im Vergleich zu einem Fallstart minimiert. Absolutes Alleinstellungsmerkmal der Turbo Rocket aber ist freilich allein die Gestaltung. Wir wissen von keiner anderen Turborutsche mit solch aufwendigen und üppigen Tageslichteffekten. Nahezu alle anderen ähnlichen Modelle sind einfarbig transluzent, während hier auf jedem Meter neue Figuren verbaut sind. Das steigert das Rutscherlebnis um ein Vielfaches. In der langen Kurve kann man langsam Geschwindigkeit abbauen und am Ende glücklich im Flachwasserauslauf eintreffen. Das Freizeitbad Atlantis bietet für wenig Geld ein sagenhaftes Angebot an Becken, Kinderspielmöglichkeiten und Wasserrutschen. Besonders der außergewöhnlich große Bereich für Familien ist genial. Wenn man nun also nach einem Erlebnisbad in der Metropolregion Nürnberg sucht, sollte man das Atlantis auf jeden Fall in Betracht ziehen. Zum Abschluss bedanken wir uns sehr herzlich bei der Herzog Bäder GmbH für die Drehgenehmigung und wie immer auch bei euch fürs Zuschauen. Tschüss und gerne bis zum nächsten Bad.